Ja, und damit heiße ich euch alle herzlich willkommen zu einem neuen Projekt Spider-Man PS4. Ja, wie man sieht, ich habe es schon mal durchgespielt. Unser lieber Green Jay ist jetzt in der Ferien. Nur eure liebe Slendy ist jetzt da. Wir haben schon mal einen Zuschauer. Herzlich willkommen. Ja, im Verlauf vom nächsten Monat, 2 Monate, wird mehrheitlich ich aufnehmen. Vielleicht wird er noch Zeit finden, in seinen Ferien mal ein Video zu machen. Haben wir schon mal einen Kommentar bekommen. Gehen wir da auch jetzt schauen, was in der nächsten Zeit alles ablaufen wird. Ich werde einige Games aufladen, wie zum Beispiel Spider-Man. Ich habe noch andere Games zur Verfügung, wo ihr euch gerne wünschen könntet. Ich werde es dann später noch mitteilen, wie es so aussieht, was für Spiele das es gibt. Und jetzt muss ich mal noch schnell auf YouTube gehen, schauen, ob unser liebe Green Jay da der schöne Zuschauer ist. Ich vermute mal. Gangster Lama, hey, was geht? Willkommen. So, und dann springen wir mal da ins Spiel rein. Wir machen das auf ausgeglichen. Erstaunlich. Oben, unten, aus, bla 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 bla. Fortfahren. Okay. Zwei Zuschauer. Herzlich willkommen. Der Grund, warum ich Spider-Man streame, ist, unser lieber Green Jay, der Taco Boy, hat sich gewünscht, dass ich Spider-Man für ihn streame. Ja, Gangster Lama, das wissen wir schon, dass der Glitch nicht mehr geht. Das wissen wir. Aber das ist ja nicht so schlimm. Ich habe den Glitch eh nicht gemacht, unser lieber Green Jay schon. Ja. Okay, gut. Ja. Oh, Spinne. Schöne Spinne. Süße Spinne. Ich werde schauen, ob ich jetzt halt jeweils pro Tag halbstündlich, stündlich aufnehme. Gangster Lama hat 24 Minuten, das freut mich zu hören, super. Ich werde täglich halbe Stunde bis Stunde werde ich aufnehmen. Werde schauen, dass ich ein bisschen mehr Zeit investieren kann, als in letzter Zeit, wo ich nie habe wirklich online komme. Sind wir nicht böse, wenn ich jetzt mal einen Tag würde nicht online komme, aber ja. Geht Schlimmeres, oder? Jetzt schauen wir, dass wir da ein bisschen Stimmung reinbringen. Alle Einheiten Stufe 4 Mobilisierung. Einsatzort Fisk Tower. Fisk? Jetzt all die Rechnung? Nein. Nein, werde ich nicht. SWAT ist 1084 beim Fisk Tower. Alle Einheiten Standby. Haftbefehl kommt. R2 um zu schwingen. Ja, ist schon ein Zeitchen, wo ich das Spiel das letzte Mal gespielt habe. Aber es kommt langsam wieder. Captain Watanabe. Habt ihr ihn schon geschnappt? Nein, wir sind am Fisk's Tower. Warten aber noch auf den Haftbefehl. Was dagegen, wenn ich mitmische? Du weißt, wie seine Anwälte sind. Es muss alles nach Vorschrift laufen. Komm schon, Yuri, ich So. Habe 8 Jahre darauf gewartet. Du möchtest wirklich helfen? Dann auf zum Times Square. Wie es aussieht, halten seine Männer meinen Nachschub auf. Alles klar, bin schon fast da. Du, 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 du. Das ist blöd gewesen. Genau. Hallo? Parker, wo sind Sie? Wir müssen mindestens einen Probelauf machen, bevor die Fachkommission eintrifft. Oh, Haben ja, wir noch tut mal mir einen leid. Kommentar? Ja. Ich war gerade beschäftigt. Persönliches Problem. Ich komme sofort. Versprochen. Sorry. Moment. Ich sollte das schnell erledigen und dann zu meiner echten Arbeit. Ja. Hast du die Story dann fertig gespielt? Weil ich habe die Story, alle DLCs gespielt. Hammer Game. Wirklich ein Hammer Game. Und da der Green Jay sich gar nicht damit auskennt, haben wir gedacht, ja, dann streamen wir das mal für ihn. Damit er in der Ferien am Abend auch noch etwas zu tun hat. Yuri scheint die Kavallerie angefordert zu haben. Ja, gib ihm! Gib ihm! Gib ihnen! Wir brauchen mehr Leute. 1032 Times Square, Officer unter Beschuss! Zeit für den Rambock. Oh, Rambock! Rambock! Ram den Bock! Sehe nix. Hi Sherry! Huhu, viel Spaß dir, danke! Dir auch beim Zuschauen. Holt ihn euch. Spider-Man! Lust auf eine Portion Schmerzen Schlag. zum Frühstück? Vorsicht, ich heute Lust, mich zu prügeln. Der Nächste, bitte. Das sieht nicht gut aus. Ram den Bock, ram den Bock! Gib ihm. Jetzt knallt ihr doch ab! Wow, Fisk hat eine Menge Typen auf seiner Gehaltsliste. Spider-Man, wie sieht's aus? Fast fertig hier. Und bei dir? Wir gehen jetzt rein. Bam. Bin gleich da. Ich freue mich schon auf Willys Gesicht, wenn du ihm die Handschellen anlegst. In die Fresse. In die Fresse. Gegeben. Okay, Yuri, erledigt. Was ist? Yuri? Yuri! Ich wusste, dass Fisk nicht einfach abdanken würde. Ui! Ah, ich liebe Spider-Man. Über alles. Beste, beste. Ruft mehr Verstärkung und riegelt den Luftraum ab. Yuri, alles okay? Wenn er es aus dem Gebäude schafft, verlieren wir ihn. Na, ich werde dann mal. Dann mal los. Ja! Es ist soweit, Ja. Willy. Willy Wonka! Aufgepasst! In die Fresse, in die Fresse Hey, wo willst und du denn hin? bam. Fang! Ich mach den Weg frei, folgt mir! Raus hier, Spider-Man! Wir schaffen das! Ja, ich geb dir Fokus, ist gut. Schlechte Nachrichten. Ihr schafft das nicht, Kumpel. Ist Spider-Man hier! Er wird alles vermasseln! Oh, vielen Dank für euer Vertrauen, Jungs. Bam, bam, Das bam. nennt man wohl feindselige Arbeitsumgebung. Na los, es ist doch nur einer. Spinne, die am Boden fest, du da, du da. Runter, runter, runter. Ich muss die Schützen ausschalten. Das Game ist geil. Wie du vielleicht eventuell im Intro gesehen hast, habe ich es schon mal durchgespielt. Aber ich stream's da grad schön für unseren lieben Taco Boy, der grad seine Ferien Ich glaub, das genießt. waren alle. Und er hat sich das gewünscht, dass ich das streame. Von dem her. Mehrheitlich mache ich's für ihn, aber auch für Die euch. Aufzüge sind abgeschaltet. Nehmt die Treppe. Ja. Ich mag es lieber etwas direkter. Gehen hoch, gehen hoch, gehen hoch, gehen hoch. Spider-Man, Status? Auf dem Weg nach oben. Und hoffentlich stellt niemand die Aufzüge an. Unsere Helis sind unter Beschuss. Einsteigen. Und bewaffnete Männer auf jeder Etage. Bin ich Spinne, krabbel rum, krabbel rum, krabbel rum. Krabbel hoch, krabbel runter. Und wehrt sich mit allem, Seitlich. was er Ich muss ihn finden und die Sache beenden. hat. Noch nicht. Wir haben ein Gespräch abgehört. Sie löschen alle Daten ah, da. von ihren Servern. Wir brauchen Beweise, wenn wir ihn dingfest machen wollen. Okay, auf in den Serverraum. Hallo! Im nächsten May ruft an. Ich Euer geh besser ran. Slendy Spider-Man ist hier. Hallo, Tante May. Was ist das für ein Lärm? Ich sehe mir einen Superheldenfilm an. Was gibt's? Wollte nur fragen, ob es bei unserem Abendessen schon bleibt. Na klar. Hey, ich muss los. Okay, hab dich lieb. Bam. Ich dich auch. Festhalten, damit er nicht rumsteht. Dachtet ihr denn wirklich? Bam. Bam. Und der nächste, na? Denkt ihr über euer Bam. Leben Bam. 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 Combo. Ein paar Arschtritte gefällig. nach? Muss den Serverraum finden, bevor alle Beweise vernichtet sind. Wenn ich hier reingehe, zerstören sie alle Beweise. Ich muss mich irgendwie reinschleichen. Da ist er ja. Okay. Mein kleiner Privateingang. Das Fisk tönt ist zwar ein ziemlich richtiger pervers. Schmutzfink, aber seine Luftschächte sind echt sauber. Beeilung, der Boss will, dass alles gelöscht wird. Das Löschen geht eben nicht schneller. Hallo. Niedlich, wenn sie so nichtsahnend sind. Wie sieht's aus? Wir hätten es geschafft. Noch eine Minute oder zwei. Auf die Kopf wissen, wo wir sind. Bin ich hier beim Support? Ich habe mein Passwort vergessen. Hallo. Hörst du nicht an die Konsole? Komm runter und kämpf wie ein Au, hast mein Combo versaut. Und ich Bam. muss die Konsole erreichen, bevor alles gelöscht ist. Mal sehen, Jahre, wie gut die Jahre, Jahre, Sicherheitsvorkehrungen sind. Jahre. Oh, ihr habt den letzten Kernel-Patch vergessen. Du versteckst dich im Serverraum. Wie feige. Sogar für dich. Sagt der Typ, der gerade seinen Suchverlauf löscht. Nach all den Jahren bist du immer noch bloß ein dummes Kind. Stimmt, aber das macht meinen Charme aus, oder? Verdammter. Brech die Tür auf, sofort! Umgeht ihn. Zerstört alles. Ja, Sieh dich um. das mag ich. Mein Werk. Was hast du jemals Großes vollbracht? Bam, Na, einmal bam. habe ich einen aufgeblasenen, vollgefressenen Gangsterboss noch vor dem Frühstück ausgeschaltet. Ohne mich gerät der Abschaum, den ich in Schach gehalten habe, außer Kontrolle. Bam. Und das ist deine Schuld. Bam. Es war ein Alles weiter macht Weg, Fisk. Bam. Wie traurig, dass er zu Ende ist. Super. Tja, dann mach dich besser. Ich hab's gesehen. Gegner? Fisk könnte alles verdrahtet haben. Ich schicke das Bombenkommando. Ich werde ihm freie Bahn verschaffen. In die Fresse. Du bist erledigt. Ich glaube, das waren alle. Gang nur. Dann gang ich später ins Fitness. Allein, oder? Weg ist frei. Da ist später ein Live Fitness. Hey Jungs, ich glaube, Bomben gehören zu Willys Fluchtplan. Ich hätte einen Kommentar sollen bekommen. Kümmere dich Schauen um wir sie. mal. Wir suchen die Bomben. Ist nichts gekommen. Ah. Ja, okay. Los, alle weg! Evakuiert das Gebäude! Bam! Da hinten auch Leute gehört. Ich werde sie finden. Spider-Man! Werde finden. Gefunden. Ich heb's hoch. Wenn sie frei sind, schnell raus hier. Wer gehen kann, hilft den Verletzten. Verstanden? Okay. Komm, press the square button! Press the square button! Los, los, los! Ich glaube, ich hätte einen Kommentar bekommen, habe aber nicht gesehen. Nee, sorry. Wer auch immer geschrieben hat. Okay, Willy. Ich komme. Spider-Man, ich bin's, Yuri. Wie geht's, Captain? Könnte besser sein. Unsere Helis haben was abbekommen. Wir mussten den letzten aus dem Verkehr ziehen. Wenn sich Fisk einen Heli ruft, können wir die Landung nicht verhindern. Einfach gerade Und auf. niemand, der ihn jagt, wenn er wegfliegt. Warum werde ich das Gefühl Kletter, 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 doch so Weil es wahrscheinlich gut. so Kletter, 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 macht mir Mut. So. Yuri, schick die Sanitäter. Schnell! Ich versuch's. Alle verletzt. Oh, hallo. Achtung! Und ich kann es zurückwerfen. Jetzt ist Schluss. Idiot. Mehr Raketen? Bisschen übertrieben, oder? Fang an zu beten! Fang aber. Was? Ist nationaler Raketentag oder so? Bam. Was ist los? Bam. So eine kleine Knarre? Erwischt! Geht doch. Der Parkour-Style in dem Spiel ist auch verdammt geil. Moin. Da was? Doing, boing, doing. Schnappt ihn! Nur die Ruhe, jeder bekommt was ab. K.O. Okay, alles klar. Das Bombenkommando ist schon voraus. Ich hoffe, sie sind okay. Gehen rein. Seid ihr in Ordnung? Wir wollten gerade Verstärkung anfordern. Das bin wohl ich. Geh vor. Wir bleiben dicht hinter dir. Achtung, Boss. Ihr Sauhund. In die Fresse. Ihr habt von Anfang an mit Fisk unter einer Decke gesteckt? Boah, die Bilder kriege ich nie mehr aus dem Kopf. Euer Plan ist also nicht aufgegangen. Dann weiter mit Plan B, einer ordentlichen Tracht Prügel. Er darf nicht ins Büro. Knallt ihn doch ab. In die Fresse. In die Fresse. Töten diese Hey Hurensohn, Yuri, einige deiner Hurensohn. Leute standen wohl auf der Gehaltsliste von Fisk. Die gute Nachricht ist, dass das Willys letzte Front war. Ich stehe direkt vor seinem Büro. Schalt ihn aus. Sofort. Mit Vergnügen. Hallo. Darf ich reinkommen? Willy Wonka. Schreibst du deine Memoiren? Vergiss nicht den Bindestrich zwischen Spider und Man. Mach den Heli fertig. Ich komme gleich. Okay. Erstaunlich, wie weit du gekommen bist. Aber deine Torheiten enden jetzt. Cheater. Du weißt schon, dass ich dich immer noch sehe, oder? 8 Jahre lang diese Anmaßung. Oh. Geschützer. Oh, für mich? War nicht nötig. Muss meine Chance abwarten. Au, au. Wird nachgeladen. Werfe dir im Gesicht. Werfe dir im Gesicht. Wie kann das sein? Was ist los, Willy? Du scheinst wütend zu sein. Ich werde dich vernichten. Nein, das wirst Dein du nicht. Bestes! Das wirst du nicht. Nee, nimm zurück. Das ist meine Chance. Au. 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 Schmerzhaft. Du bist der größte Abschaum dieser Stadt. Nein. Das Gleiche wollte ich zu dir sagen. Ihr wisst, was zu tun ist. Umstellt ihn! Ich bin die größte Spinne in dieser Stadt. Das stimmt. Aber du vielleicht die größte Plage. Ihr Schwachköpfe, ihr seid zum Kämpfen ausgebildet. Also kämpft! Ich will keine Nee, bin ich zu Ausreden schnell. hören, wofür Witz. Nein, ich schaffe das alleine. Hab ich was Falsches gesagt? Du verlierst, Willy. Ich habe noch nicht mal angefangen. Er dehnt mich. Nope. Bam. Au. In die Fresse. Schlagen, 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 so viel wie geht. Sollten wir uns küssen? Vielleicht später. Vielleicht. Nicht. Nein. Einfach nicht. Wie lange sind wir schon dran? 22 Minuten. Ja. 22 Minuten sind wir schon dran. Dann machen wir noch ein bisschen. Endlich geht's nach Rikers, hä? Tja, ich glaube, du hast da drin mehr Feinde als ich. Wenn du glaubst, dass das mehr als ein kleines Ärgernis ist. Wupp, ich muss los. Hey, viel Glück, Willy. Ich habe das Gefühl, du wirst es brauchen. Idiot! Ich habe in dieser Stadt für Ordnung gesorgt. Ein Monat. In einem Monat willst du mich wieder zurück. Nein. Der Kingpin wandert hinter Gitter. Das Ende einer Ära. Ich sollte das feiern. Vielleicht sollte ich Urlaub machen. Ja. Nicht bei 1,5 Stunden. Ja. Ui. Parker, wo sind Sie? Die Kommission wird bald hier sein. Wir müssen einen Gerätetest durchführen. Ich bin fast da. Nur noch ein paar Blocks. Ich glaube, ich mache es selbst. Nein, nicht. Es ist gefährlich. Ah. What the fuck ist das gewesen? Mir gefällt Docs Enthusiasmus, aber manchmal bringt er sich in Schwierigkeiten. Ich beeile mich, bevor er sich noch wehtut. Ui. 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 Fliegen gut, fliegen gut. You don't know, fliegen macht mir Mut anymore. You don't know, you don't know. Ah ja, bevor ich da jetzt mal schnell weitermache, möchte ich auch mal ein bisschen Sachen noch zeigen. Ich habe, glaube, noch einen neuen Anzug freigeschaltet. Das sind mal all die Anzüge. Ich habe alles schon freigeschaltet, wie man müsste. Das ist der Anfang, so und so. Das ist einer von meinen Lieblings. Diesen da, ich mag diese. Diese sehr gut. Diese sieht auch lustig aus. Bist du morgen daheim in dem Fall, oder wie? Hallo miteinander, da ist Blue. Ja, Blue Blue geht auch wieder weg. Tschüss. In dem Fall kommst du erst spät am Abend heim, hä? Ich flog spontan. Ja, weißt du, wegen dem Fitness. Dann gehe ich allein. Das Fitness kannst du gehen. Okay. Ich mit Leo nochmal groß und wahrscheinlich mit denen drei. Ja, ist gut. Fräulein. Okay. Wie sieht's da wieder aus? Wie sieht's da wieder aus, Fräulein? Ja. Ha? Leo, Sieht alles ein bisschen komisch aus. Aber das Original Spider-Man-Film, mein Lieblingsanzug. Jeder hat auf den Anzug gewartet. Geräte haben wir verschiedene, alle natürlich höchste Stufe upgraded, aber das spielt ja keine Rolle. Geht ja um die Geschichte, um das Gameplay und nicht um Geräte und Anzüge freischalten. Nein. Alles schon gemacht. Keine Sorgen. Ja, wie immer, ich hasse Ladebildschirm, ich hasse Ladebildschirm. Wie schon gesagt, Sorry, bin zu spät. Fuck you. Wow. Sie haben schon angefangen. Die Direktorin der Fachkommission wird bald hier sein. Schon gut, Parker. Ich habe das alles erdacht. Ich komme schon damit zurecht. Die Energiedämpfer. Oh Mann. Sollen wir abbrechen? Noch nicht. Warten Sie! Dr. Octavius, alles okay? Ein weiterer Rückschlag. Aber wir sind nah dran. Ist jemand verletzt? Nein, das war alles meine Schuld. Die Energielevel waren höher als erwartet. In gewisser Weise ist das eine sehr positive Entwicklung. Es riecht aber nicht gerade positiv. Ich versichere Ihnen, die nächste Phase... Lassen Sie uns nichts überstürzen. Können wir das vielleicht irgendwo anders besprechen? Nehmen Sie sich den Rest des Tages frei, Peter. Aber... Wir reden später. Das war eine Katastrophe. Wie konnte der Dämpfer ausfallen? Der Doc hat gesagt, ich soll mir den Tag freinehmen. Aber ich muss rausfinden, was schiefgelaufen ist. Nein, musst du nicht. Oh, das sieht übel aus, mein Freund. Nee, nee. Hallo. 5 Zuschauer. Oh. Von 3 auf 5. Nice. Herzlich willkommen. Wenn man seitlich würde wichsen. Nein, Spaß. Mal sehen, was dir fehlt. Puzzle Time. Ich mag Puzzle. Nicht wirklich. Drücke nix. Schaltkreis durchgebrannt. Verdammt. Ja, ja. Wenn ich das geprüft hätte, wäre mir das aufgefallen. Drehen. Drehen. So. Drehen. So. So, ganz einfach. Wunderschön, wunderbar. Geschafft. Bam. Erste Komponente. Okay. Muss die Servosteuerung umleiten. Was laberst du? Du kannst doch einfach da so, du. Nein, geht nicht. Okay. Einmal, zweimal und dreimal. Einmal und zweimal und einmal und einmal und einmal. Drehen, drehen, drehen. Drehen, drehen. Oh. Sehr schön. Okay. Tada. Jetzt? Und jetzt? Und jetzt die Spannung neu ausgleichen? Oh, Spannung. Schon ein bisschen die Spannung. 3 mal CH, minus 1, Bam. Bam Li. Bam. Fertig. Chapuja. Repariert, repariert, repariert. Jetzt Schaltplatte auf Arm hoch. Upload abgeschlossen. Mal sehen, ob es geklappt hat. Und dann wir So gut wie neu. Bewegen überall hin. Okay. Wow. Ah. Ja. Ja. Okay. Doc hat neue Materialien für Prothesen getestet. Ich sollte es mir anschauen, wenn ich Zeit habe. Warum also nicht jetzt? Ja, warum nicht? Ah, wieder das Puzzle. Doc hat einen neuen Kontaktwerkstoff für Prothesen getestet. Uno, due und drei. Hydrogel-Polymerkomposit. Stark, aber sehr hohe Impedanz. Doc sollte lieber andere Materialien ausprobieren. Was laberst du? So, dann würde ich mal sagen, wir machen noch eine richtige Ich sollte Mission. verschwinden, bevor ich die Sache für Doc noch schlimmer mache. Dann machen wir mal da eine kurze Pause. Für einen Moment. Dann bin ich mal schnell für ein Zeitchen weg. Aber ich streame dann später nochmal eine Runde. Mal schauen, was für ein Game ich streamen werde. Könnt ihr mir gerne irgendwie da unten dann in die Kommentare schreiben, was ihr gerne würdet sehen. Ich habe jegliche Games. Nur was ihr nicht gesehen werdet, ist Fortnite und FIFA. Das werdet ihr nicht von mir sehen. Aber der Rest schlägt vor. Ich habe einige Spiele und wenn es dabei wäre, dann habe ich das sicher. Ist Fisk schon in Rikers angekommen? Nicht Rikers. Unser Mann genießt die VIP-Behandlung. Er ist im Raft. Ah, zusammen mit Scorpion, Electro und dem Rest. Fisk wird sich wohlfühlen in dieser Gesellschaft. Kannst du zum Revier kommen? Ich habe ein Problem, das nach deinen einzigartigen Fähigkeiten schreit. Für dich, Yuri? Jederzeit. Bin unterwegs. Okay. Yuri. Yuri, Duri, du. Es gibt eine neue Episode von Just the Facts. Mal sehen, was mein größter Fan über Fisks Niederlage denkt. Willkommen bei Just the Facts mit J. Jonah Jameson, wo Hörer wie Sie die Probleme unserer Stadt besprechen. Mit dem Pulitzer-Preisträger, zweifachen Pulitzer-Preisträger und ehemaligen Herausgeber des Daily Bugle. Hey, mehr Werbung fürs Buch! Und wie immer, wenn Sie Mr. Jamesons Buch Spider-Man Gefahr oder Bedrohung in den nächsten 24 Stunden bestellen, erhalten Sie eine signierte Ausgabe. Keine Widmung, Sie brauchen gar nicht erst zu fragen. Hier ist Just the Facts mit J. Jonah Jameson, wo Sie von Gefahren hören, die Sie bisher gar nicht kannten. Kommen wir gleich zu den Anrufen. Sprechen Sie. Okay, also man muss Spider-Man doch lassen, dass er Wilson Fisk eingebuchtet hat, stimmt's? Ich meine, ein Gangsterboss weniger ist für alle gut. Ist das so? Sagen Sie, sind Sie Polizist, Staatsanwalt, vielleicht ein preisgekrönter Reporter mit jahrzehntelanger Erfahrung wie ich? Hey. Nee, ich bin Klempner. Oh gut, dann reparieren Sie mein Körper. Jo, was geht? Was geht? Was geht? Ich erkläre Ihnen mal was über Gangsterbosse. What the fuck machst du mit dem Schild? Jeder Penner mit Knarre, Jogginghose und kiloweise Goldketten, dass er der nächste Okay. Pate ist. Es wird einen Bandenkrieg geben. Aber interessiert das diesen bescheuerten Spinner? Natürlich nicht. Er war im Fernsehen und Ja, bla bla bla. Der redet nur Müll. Immer gibt er mir ein schlechtes Image, ey. Immer diese Was ist Hure. Deine Ausrede, hierher zu kommen, seitdem du nicht mehr rauchst? Dass ich den ganzen Mist leid bin. Klingt plausibel. So, was wolltest du? Ein Date für den Polizistenball? Hast du einen schwarz-weißen Anzug? Äh. Dieses Jahr gibt's keinen Ball. Wir haben zu viel für Oscorps Überwachungstechnik ausgegeben. Das war's wert, oder? Das war's. Bis vor einer Stunde. Das System ist abgestürzt. Stadtweit. Alle Türme. Warum? Es heißt, jemand habe den Hauptserver sabotiert. Und jetzt sind alle Türme offline. Ein Insider? Kann sein. Das kriege ich noch raus. Jetzt müssen wir die Türme wieder zum Laufen bringen. Schnell. Und du rufst mich? Oh, wie nett. Ich rufe jemanden, dem ich traue. Die Signale wurden verschlüsselt. Wir wissen nicht, was zu tun ist. Ich liebe Prüfungen. Dann besteh sie gefälligst. Ich dachte, du vertraust mir. Vertraue mir. Ich seh Vertrau mir mal mir den Turm doch. an. Die Eingangsfrequenzen wurden verschoben, raffiniert. Tada. Ein Turm ist gerade Ganz wieder einfach. online. Warst du das? Nicht bloß eine hübsche Maske, was? Was immer du auch getan hast, kannst du das bei den anderen wiederholen? Klar. Nein. Aber ich musste mich mit dem Turm synchronisieren, um ihn zu reparieren. Ich sehe jetzt alle Verbrechen für das Gebiet. Anscheinend findet gerade in der Nähe ein Einbruch statt. Gut, ich habe Einheiten in der Nähe. Keine Sorge, ich kümmere mich drum. Los! Pass auf, okay? Pass auf, okay. Die Typen haben sicher nicht nur ihre Schlüssel vergessen. Sechs Zuschauer, okay. Herzlich willkommen. Oh, ich muss den scheiß Netzschlag machen. Bam, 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 bam. Nächste. Bam, bam. Nächste. Bam, bam, bam. Nächste. Dem bist du nicht gewachsen. So schnell geht das. Tada. Okay, erledigt. Vielen Dank. Ich sehe jetzt einen Überfall in deiner Nähe. Du hast Glück, Yuri. Dein Lieblingspolizist mit der harten Schale und dem weichen Kern ist in der Stadt. Was? Nein, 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 nein. Du hast versprochen, dass du das nicht mehr. Spider-Cop. Bitte nicht. Oh, Spider-Cop. Du bist also der Spitze. Verschwinde, Mistkerl. Ja, das ist sie. Ich sagte, verschwinde. Lasst mich in Ruhe. Ganz ruhig, Lady. Fasst mich nicht an. Lasst sie los! Oh Mist, Spider-Man! Gegeben. Ah, machen wir so. Hau ab! Oder sie ist tot! Hängen an der Stange rum, Stange rum, Stange rum. Sie hängen an der Stange rum. Okay. What the fuck? Alles okay, Ma'am. Ich wusste, dass Jameson Unrecht hat. Du bist ein bisschen seltsam, aber du hast ein gutes Herz. Wissen Sie, wo Sie hin können? Ich komme allein klar. Aber sicher. Nur für alle Fälle. Es gibt da das Feast Center. Kenn ich. Ich will keine Almosen. Die haben die besten Pfannkuchen der Stadt. Mit Abstand. Mom hat die immer gemacht. Ich habe schon lang keine mehr gegessen. Ich schau mal vorbei. Danke, Spider-Typ. Das heißt Spider-Man, Ma'am. Von hier aus müsste ich den nächsten Turm sehen können. Müsstest du. Gut. Oh, jetzt alles sauber gemacht. Oh. Schade. Ja. Dämlicher Superheld blockiert den Bürgersteig. Was hast du gesagt? Ja. Halt. Sind alle so gemein. Aus erhöhter Position sondiert Spider-Corp sein nächstes Ziel. Den zweiten Kontrollturm. Du kommentierst dich selbst? Was? Nein, natürlich nicht. Der Chief hat Spider-Cop nie richtig verstanden. Hielt ihn für unberechenbar. Ich bereue es bereits. Ja. Ui. Ich kann die Nächster Türme Turm. verändern, dass sie mehr aufzeichnen als nur Verbrechen. Ein Rucksack. Volltreffer. Die Türme empfangen jetzt alle Arten von Funksignalen. Auch eines in der Nähe. Was ist das? Oh, wow. Einer meiner alten Rucksäcke aus der Highschool. Hab vergessen, dass ich Verfolgungspunkte angebracht habe. Wie viele davon wohl in der Stadt verstreut sind? Alter. So viel Rucksack aus seiner Highschool. Wie viel hast du gezahlt für die Rucksack? Alter, der andere hat sich das ganze Geld, das er verdient hat, allgemein nur für Rucksäcke ausgegeben. Noch da? Es gibt einen Überfall, ein paar Blocks entfernt. Spider-Corp ist unterwegs. Halb Mensch, halb Spinne, ganz Korb. Oh. Mach den Safe auf, na los! Hallo. Hi, Leute. Ah! Spider-Man! Knallt ihn ab! Hallo. Einen Moment. Ich muss da schnell. So, besser. Kommen die nächsten. Hallo. Noch mehr? Wenn ihr euch bei legalen Jobs so reinhängen würdet, müsstet ihr nicht kriminell sein. Das wird dir leid tun, Spinnenfreak! Schwingen wir dich mit. Nein. Opfer. Okay, Yuri. Ich werde jetzt den letzten Turm in Chinatown reparieren. Du meinst, Spider-Cop repariert ihn? Ich habe nachgedacht, Yuri. Polizeiarbeit ist was für junge Männer. Und Spider-Cop, nun ja, er ist nicht mehr der Jüngste. Schür jetzt bitte keine falschen Hoffnungen. Spider-Cop ist ab heute offiziell im Ruhestand. Ach, Gott sei Dank. Ich brauche einen Drink. Wir werden heute Abend anstoßen, Yuri. In Erinnerung an Spider-Cops unermüdlichen... Yuri? Yuri? Doppel. Der kann nicht ranzen, wenn man. Nicht gut. Nachher gibt es noch Fotos von meinen 3 Brusthaaren. What the fuck? Die Werkzeuge für die Reparatur sind im Labor. Ob Dr. Octavius wohl schon Feierabend gemacht hat? Ja. Ich würde sonst mal sagen, wir machen da mal eine kurze Pause. Ich muss da noch ein paar Sachen erledigen. Und ich werde so gegen die 5 Uhr wieder online kommen. Und dann das weiter streamen. Ja. Dann würde ich mal sagen, vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Wie schon gesagt, habt ihr sonst noch, wenn ihr sonst noch irgendwelche Ideen habt von jeglichen Games, die ich soll spielen, ausprobieren, schreibt das in die Kommentare. Dann wünsche ich euch noch eine schöne Zeit und bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.